So, in der Bundesliga geht's weiter. Und zwar gegen den FSV Mainz 05. Aber davor schauen mer mol do eini, denn es hat sich was in der Tabelle do. In der Europa League, moin ich. Und zwar haben die Griechen gewunne. Das heißt, die sind Zwoater. Aber nur wegen der besseren Tordifferenz. Und das heißt, denne gelangt gegen Moskau a Unentschieden, um weiterzukommen. Natürlich, wenn Moskau gewinnt, sind natürlich die Russen weiter. Aber im Grunde interessiert uns das gar nicht, weil wir weiter sind. So, die Mainzer, die spielen. Was haben se denn do? Hellblau. Nehmen mer mol das do. Oh, mit rosa Streifen. Na gut. Wir müssen damit ja nicht rumlaufen. Und, oh, die Aufstellung ist auch nicht so gut. Djourou ist nicht fit. Ja, dann tun mer halt wieder Rajkovic eini. Stärke 78 hat der. Wie viel hat der da? Genauso viel. Na gut. So, auf die Ersatzbank, oh, wen setzen mer denn da? Ja, da sind die anderen auch nicht fit. Nehmen mer halt, ja, weiß ich nicht. Nehmen mer er mit. Muss er nicht spielen. Auf der linken Seite, da kannt mer wieder Carvalho spielen, der hat im letzten Spiel gar nicht so schlecht gespielt. Der Auße. Campbell. Der ist auch nicht fit. Aber der muss drin bleiben, wir haben sonst keinen Stürmer mehr. Katscher. Der ist in Bestform, den tun mer da eini. Und Tesche, den kann mer auf rechts setzen. Gut, passt soweit. So, wir spielen mal wieder daheim gegen die Mainzer. Und wir sind wieder in der Erfolgsspur, gell, muss man sagen. Die letzten zwei Spiele gewonnen. Gegen Bayern und gegen Moskau. Und zwar deutlich. Zimling auf Koch. Müller. Immer noch Müller auf. Ja, das hat er nicht fertig gebracht. Diekmeier. Und Tesche. Lasogga startet. Ja, der erste Probeschuss für Wetklo. Der nächste sitzt aber. Carvalho. Diekmeier. Oh, der, nein, doch nicht. Jetzt hätt ich gemeint, der fällt uns genau vor die Füße. Das war natürlich eine Sache gewesen. Carvalho. Mascherano, ja, das ist eine Chance. Und der war gar nicht so schlecht. Fati. Ja, mit dem weiten Ball, den erwischt er aber nicht. Da war er zu langsam. Halt, Rajkovic. Reiß dich bloß zusammen da hinten. Katscher. Was? Hat er den einfach umgehaut? Koch. Ja, das wird nix. Zimling. Okazaki, den verliert er. Un Tesche. Ja, is aa net der Schnellste, aber er kann sich durchsetzen. So, un jetzt gibt's Einwurf für uns. Ja, bumm, geht's mal her. Was war denn das jetzt? Eigentlich wollt ich den Van der Vaart den Ball hinwerfen, aber irgendwie, na ja, gut. Den holen mer schon wieder. So, Okazaki erwischt den. War aber im Abseits. Ja, mehr als deutlich. Van der Vaart. Ja, warum aa net? War aber zu ungefährlich. Zumindest schießen mer uns warm, muss ma sagen. Un irgendwann werd er schon mal sitzen. Okazaki auf Koch. Ja, Zimling kann sich da den Ball zurückerobern. Aber verliert den Torres. Wie genauso. Ja, Bua, du stehst im Weg. Geh weg. Mascherano. Marcell Jansen. Gibt Einwurf für Hamburg. Die Mainzer stehen ziemlich defensiv, gell? Wir machen da fleißig Fehler. Un die, mein ich, waren 11. in der Tabelle, wenn ich das richtig gesehen hab. Oder waren Siebter? Na, Siebter sind wir. Die, mein ich, waren 11. Wieder Koch. So, un Fati läuft. Wo is denn unser Verteidiger? Hinten rennt er, Diekmeier. Weil mit dem Westermann hätt ich net runnergehen können, weil sonst hätt der Vata noch frei gewesen. Vorsicht! Ja, das war der erste Torschuss. Daniel Carvalho. Ja, Lasogga rennt davon. So, Okazaki am rechten Flügel. Oh, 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 oh. Kollege. Der war voll knapp. War grad die Riesenchance für die Mainzer zur Führung. Soto. Klingt aa japanisch. Okazaki wieder. Den müssen wir mal stoppen, gell? Der is doch fleißig aktiv vorne. Achso, es gibt gar keine Nachspielzeit. Tja, 0:0 zur Halbzeit. Und die Mainzer waren knapp dran, gell, mit der Führung. Wir haben bisher nur, ja, weiß nicht, ein paar so Probeschüsse abgegeben. Aber nichts Großartiges. Und ich tät mal sagen, wechseln tun wir noch nicht, weil noch nichts irgendwie fällig ist. Und wir sowieso nicht so viel Qualität haben. So, Torres. Der ist doch selber hingefallen, oder? Das war ich doch gar nicht. Lasogga. Von dem war bisher aa nicht viel zum Sehen. Van der Vaart. Ja, Tesche. Der Pass war ein bissel unrealistisch, oder? Den hätt er wahrscheinlich nie erwischt. Mascherano, ja, den hab ich ständig. Aber die Mainzer sin eigentlich besser dra. Die hauen den Ball aa grad da irgendwie durch die Gegend. Diekmeier. Tesche. Ja, das war Foulspiel von Jensen, oder? Was, Jensen? Schon, gell? Ja, das hat die Folge, dass es gelbe Karten gibt für uns. War, mein ich, die erste gelbe Karte im laufenden Spiel. Oh, Jensen reißt bloß zusammen. Scheiße, der war im Strafraum, oder? War der im Strafraum schon, oder? Ich hätt gemeint, ich erwisch ihn noch vor dem Strafraum, aber ja. Den haben wir ganz schön umgesäbelt. Das, glaub ich, gibt Elfmeter. Ja, so ist's aa. Pass auf, nach links. Scheiße, doch nicht. Ja, Mainz führt. Per Foulelfmeter, und zwar Soto war's. Ja gut, das haben wir uns irgendwie selber verschuldet. Da waren wir einfach mit Rajkovic en Tick zu spät dran. Ich hätt echt gemeint, dass ich den noch vorm Strafraum erwisch, aber na ja. Is schief gegangen. Das war Rempler gegen Katscher, das gibt Freistoß für uns. 38 Meter, pass auf. Direkt draufhauen is nicht gut. Jansen. Ah, den erwischt keiner von uns. Mascherano. Cavallo. Und mit dem Fuß haut er den noch weg. War aber nicht gut geschossen. Westermann. Ja, den Tesche hätt den fast noch erwischt. Ide. Jetzt der Konter von die Mainzer. Okazaki. War knapp, die Sach. Den, wenn ich umgehauen hätt, hätt's schon wieder Elfmeter gegeben. Okazaki wieder. Ja, und auf der anderen Seite wird gewechselt. Es geht Torres runner und dafür kommt, wie hat er geheißen, Mali. Ui, das ruckelt wie Sau. Warum denn? Jetzt hat sich's wieder gebessert. Svensson. Ja, das war nix. Das war aber auch nix. Wir müssen auf unsere Chancen lauern. So, Mali. So, weg is er. Ja, wir wurschteln uns da irgendwie durchs Mittelfeld durch. Ja, der Typ muss einmal hier laufen da. Der rennt uns irgendwie nebenher mit, es gibt Foulspiel. Und es liegt schon wieder einer. Was gibt's noch? Ermahnung? Gegen wen? Weiß man nicht so genau. 44, wer hat denn die Nummer 44? Weiß ich gar nicht. Ach so, wir haben schon wieder einen in Rente geschickt. Das war Nico Müller. Ja, der kann sich das Spiel am Fernseher anschauen. Oh, das war ein schlechter Pass. Das war natürlich ein schlechter Pass. Oida, was haben denn die für Chancen? Aber die sind zu blöd, dass sie ein Tor schießen. Zweimal gegen den Pfosten. So deppert kann man doch gar nicht sein. Van der Vaart. Ja, wir sind dafür zu deppert, dass wir nachspielen. Beziehungsweise hab ich kein nachspielen können. War keiner da. Pass auf, wenn da mal nicht rein. Ja, sind alle nicht wirklich in Form. Da haben wir den rein, dann haben wir noch, pass auf, Lahm. Und in der Innenverteidigung. Ja, da mal den rein. Schlimmer kann's nimmer werden. Wir liegen eh schon hinten. Tesche, ja, den erwischt er nicht, der Pfeifenkopf. Katscher. Ja gut, Van der Vaart wird abgeblockt. Ja, es schaut finster aus für uns. Weil wir irgendwie nimmer zum Ball kommen. Grad noch die Mainzer. Eine Chance vielleicht noch, eine Chance. Wobei wir vielleicht noch Chancen gehabt haben. Ja, wir verlieren's. Gut, 1:0 gegen Mainz verloren. Im Heimspiel. Scheiße. Bloß durch so einen blöden Foul-Elfmeter. Aber so ist Fußball.